Pinball Dreams erschien erstmal 1992 auf dem Amiga und wurde von Digital Illusions entwickelt. Danach wurde es auf diverse andere Systeme portiert und die Super Nintendo-Variante erschien 1994 und wurde bei uns von GameTech veröffentlicht. Noch heute gibt es Versionen für das iOS und ist im PlayStation Store für die PS3 erhältlich. Pinball Dreams ist natürlich ein Flipperspiel. Auf 4 verschiedenen Tischen könnt ihr euch mit der Metallkugel austoben. Besonderheit bei dem Spiel ist die sehr gute Ballphysik, die echten Tischen sehr gut nachempfunden ist. Alles fühlt sich einfach richtig an und das war nicht unbedingt selbstverständlich zu der Zeit. Folgende Tische erwarten euch: Ignition, Steel, Beatbox und Nightmare. Beim ersten erwartet euch ein Science-Fiction-Thema, beim zweiten ein Wild-West, beim dritten eine Musik und beim letzten natürlich ein Horror-Thema. Es sollte also eigentlich für jeden Geschmack etwas dabei sein. Diese spielen sich dabei alle relativ klassisch und haben keine abgedrehten Elemente wie zum Beispiel Bossgegner wie bei Kirby's Pinball auf dem Gameboy. Eure Aufgabe ist es also, möglichst viele Punkte auf jeden Tisch zu erspielen, indem ihr bestimmte Ziele in der richtigen Reihenfolge trefft und so weiter. Die Grafik ist sehr schön abwechslungsreich und liebevoll gestaltet. Der Bildschirm scrollt sehr flüssig mit der Kugel mit und so verliert ihr nie den Überblick. Beim Sound steht es genauso. Jeder Tisch hat seine eigene Hintergrundmusik und die Effekte sind knackig geraten. Was taugt Pinball Dreams für das Super Nintendo also heute noch? Wer gerne Videospielfilmbar spielt, kann hier auf jeden Fall zugreifen. Die Portierung des Super Nintendo ist durchaus anständig gelungen und euch wird hier solide Flipperkost geboten. Modernere Flipperspiele bieten euch aber logischerweise einfach mehr und Pinball Dreams bietet einfach zu wenig drumherum, um zeitloser zu sein. Das war der Test zu Pinball Dreams auf dem Super Nintendo. Wenn es euch gefallen hat, wisst ihr, was zu tun ist. Und ansonsten sehen wir uns beim nächsten Mal. Macht's gut. Tschüss.